Strahlend blauer Himmel, kaum eine Wolke, Sie sehen es auch auf dem hoch aufgelösten Satellitenbild. Und dazu wurde es heute richtig sommerlich warm. Die Temperaturen am Nachmittag: Perleberg 26 Grad, in Brandenburg 27, Berlin-Adlershof 26 Grad und Altdöbern sogar 27 Grad. Richtiges Badewetter. Aber die Wassertemperaturen, die sind dann doch der Jahreszeit entsprechend und dem Monat entsprechend schon relativ frisch. Wannsee hat im Moment 19 Grad, Ruppinersee 19 Grad, der Templiner See 18 und der Helene See 17 Grad. Bei recht schönem sonnigem Wetter bleibt es, dementsprechend auch in der Nacht meist sternklar. Vereinzelt kann es morgen früh flachen Bodennebel geben. Einzelne Wolkenfelder sind unterwegs, ansonsten aber wirklich auch eine angenehme Nacht. Temperaturen gehen allerdings runter auf Werte zwischen 12 und 8 Grad. Das heißt, wer heute Abend noch lange draußen sitzen möchte, der sollte sich dann doch einen dickeren Pullover mitnehmen. Morgen Vormittag viel Sonnenschein, Nebelfelder werden sich schnell auflösen. Auch am Nachmittag bleibt es sonnig und schön. Und die Temperaturen steigen morgen Nachmittag wieder auf Werte zwischen 25 und 28 Grad. Der Wind dazu meist nur schwach aus südöstlichen Richtungen am Nachmittag. Vor allen Dingen kann er etwas böig sein. Mittwoch und Donnerstag noch viel Sonnenschein, kaum Wolken, die unterwegs sind. Und dazu Höchsttemperaturen von 27 Grad. In den Nächten dann recht angenehme Temperaturen um die 12 Grad. Freitag kann es etwas dichtere Wolkenfelder im Laufe des Nachmittags geben. Aber immer noch Höchstwerte um 26 Grad. In der Nacht zu Freitag 13 Grad. So wie es im Moment aussieht, könnte es dann zum Wochenende etwas wechselhafter werden. Aber bis dahin ist es ja noch eine Weile. Also genießen wir das schöne Spätsommerwetter. In Würzburg schon mal knapp 35 Grad am 19.09.1947. In Soltau in Niedersachsen 34,7 Grad am 16.09.1947. Und es bleibt erst einmal bei hohen Temperaturen und viel Sonnenschein. Bis Mittwoch kaum eine Wolke über Deutschland und erst dann sich uns so langsam aber sicher dieses Wolkenband, das im Moment noch westlich liegt, nähern.